Hallo und herzlich willkommen zur dritten Folge von No Man's Sky mit Alessandro. Moin. Wo sind wir eigentlich stehen geblieben? Ich habe keine Ahnung. Oh, Basiscomputer platzieren, da sind wir stehen geblieben. Ja. Ja, dann suchen wir mal einen Planeten, oder? Ja, ich muss erstmal beitreten. Ich bin noch im Tiefschlaf. Also ich sehe da hinten einen Planeten. Und hier ist auch noch so ein komisches Ding. Wollen wir mal zu diesem Saturn-ähnlichen Planeten schauen? Ja. Warte, ich scanne den mal kurz. Ein windgepeitschter Planet mit Kaktusfleisch, Kupfer, Pyrit und Salz. Ist ja mega. Was ist denn bitte ein windgepeitschter Planet? Ja, da hast du halt Winde. Der sieht irgendwie von außen sehr kahl und nicht gerade schön aus, aber mal schauen. Naja. Die Erde hat auch Ringe. Aus Müll. Super. Echt super. So. Schauen wir uns die Kacke mal an. Du hast die Ehre, ihm einen Namen zu geben. Ich? Mhm. Ah, schwierig. Muss ich mir erstmal ein Bild von der Oberfläche machen. Also ich finde den jetzt nicht gerade besonders schön. Aber was positiv ist, ich brauche nicht durchgehend Natrium. Warum? Weil es hier keine Probleme gibt, außer dass ich halt Sauerstoff brauche. Das ist ja super. Das ist mega. So, hier gibt es Kohlenstoff, ja. Bei Wächter steht niedrigstufig. Ja, also wir haben hier Biom, staubige Winde, Wächter niedrigstufig, Flora ist zahlreich und die Fauna reichhaltig. Ich verstehe, da steht Fauna 0 von 7 entdeckt. Wo ist das zahlreich? Ja, 7 ist ja immens viel. Ja, sicher. Auf der Erde sind es ein paar Millionen. Ja, willst du mal einen Namen dir überlegen? Ich weiß nicht welchen. Ich bin gerade sehr unkreativ. Ich würde ihn, ich nenne ihn den Zwergriesen. Zwergriese. Ja, stimmt. Das finde ich gut. Hier gibt's einen Vogel. Super. Ich würde mir noch die anderen Planeten anschauen, bevor wir jetzt zu bauen beginnen. Ja, auf jeden Fall. Weil der hier ist gerade nicht besonders spektakulär. Ich suche mal weiter, ne? Ja. Frau Este! Ja, So, was ist hier für ein Planet? Planet mit geringer Atmosphäre, Kupfer, Faustes, Metall und Silber. Also so ein richtig kahler Planet. Brauchen wir uns gar nicht anschauen erstmal. Ich will schauen. Was ist das hier hinten? Superkritischer Planet. Uralte Knochen, Gammawurzel, Kupfer, Uran und magnetisiertes Ferrit. Ja, da schaue ich mal hin. Mhm. Ich schaue mir jetzt mal den hier an. Wir können ja auch auf so einem Mond leben. Okay, also hier brauche ich ja Natrium, das ist halt richtig nervig. Ja, der Planet, der ist richtig ein Krampf, glaube ich. Ich nenne ihn mal... Nenn ihn einfach Sonne. Weil jeder Stern ist auch eine Sonne irgendwo. Ja, doch. Sonnen. Ja, eben. Ich nenne ihn Sonnenstern. Nein, ein Stern ist eine Sonne. Ja, deswegen der Sonnenstern. Erinner dich an die Weisheit. Oder von- Sternsonne. Sternsonne, sei ehrlich. Ja. Erinner dich an die Weisheit von Rainer Winkler. Weil der Stern ist ja eigentlich auch eine Sonne. Zitat Ende. Gänsehuhn. Der Planet gefällt mir aber trotzdem nicht. Die Sternensonne ist... Wächter, regelmäßige Patrouille. Nee, ganz schnell weg hier. Ja. Wir bräuchten mal eben die Hilfe vom Astronomielord. Was gibt es nochmal für Arten von Sternen? Es gibt 3 Formen von Sonnen. Es gibt einen roten Zwerg, eine Sonne und dann gibt es, glaube ich, noch den weißen Riesen oder irgendwie so heißt der dann. Danke, jetzt kenne ich mich aus. So. Wir haben jetzt irgendwie noch einen Planeten eigentlich. Nee, Planeten haben wir nur jetzt den weißen Riesen, der nicht entrecht wurde. Der ist aber kacke, deswegen fliege ich jetzt zu einem Mond.
Ja, Hier, den Mond steuere ich an. ich brauche Uran. Ja, dann fliegt zum... Wie heißt der denn? Sternsonne. Zur Sternsonne. Ach, du hast den Mond schon entdeckt. Ich bin jetzt drauf. Und hier ist eine komische Struktur. Junge, hier sind Quallen in der Luft. Was denn? Das ist so schlimm. Die Nachbarin nennt mich immer Sie. Also, sie spricht mich mit Sie an. Oh Sie Gott. kennt mich aber seitdem ich ein Kind bin, so seit ich 2 bin. Hast du dich da auch schon gesiezt? Ich glaube nicht. Aber es ist urschlimm. Ich habe ja auch gesagt, kann ich ruhig tun. Dann sie hat mich aber weiter in Sie genommen. Und sie dann so, Sie waren ja auch im Urlaub, oder? Und ich wer? Junge, ernsthaft? Ja, ich wusste, ich war verwirrt. Muss ich auch Gag-Sprache vorlesen? Unbedingt. Ich bin nämlich gerade bei einem Neusartel-Orientierungspunkt. Ja, Ja, da bist du auch. genau. Ich lese mal vor. Bitte. Nisogarko. Eli hei gufre naterm odisk kuje utbeje nitr aurup. Alm nitr aurup. Aber der Mond, da brauche ich auch die ganze Zeit wieder Dingens. Was Hier ist ist ein das? Wurm. Was ist das denn? Ih, Nee, ich möchte nicht auf dem Mond leben. Der Wurm hat mir alles versaut. warum? Oh, schon wieder. Ih. Was ein Ja, aber Dreck. die sind ja nicht gefährlich. Ist mir egal, der Mond, ich brauche die ganze Zeit Natrium, das nervt. Ja, brauchst halt überall. Nee, eigentlich nicht. Es gibt Planeten, da braucht man es nicht. Der Ja, aber Mond, die haben dann andere Probleme. ich möchte diesen Mond nicht. Ich fliege jetzt auf den weißen Riesen. Ich schaue Der mit dem Planet, der zum Mond gehört. an. Ja. Stimmt, der Planet gehört zum Mond, nicht der Mond zum Planet. Ja, sicher. Der weiße Riese. Keine planetare Fauna. Junge, nee, feindselige Patrouillen. Hm, Man braucht kein Natrium, das ist positiv, aber ich habe halt keine Lust auf die Wächter. ja, das ist vor allem feindselig heißt, dass sie dich ohne Grund angreifen. Ja, ja. Also so brauche ich gar nicht erst landen. Nee, ich hebe auch direkt wieder auf. Wir haben jetzt noch einen Mond übrig. Das ist der weiße Mond. Das ist dann der letzte. Dann müssen wir eine Entscheidung treffen, wo wir wohnen. So, ich lande hier mal. Ich würde sagen, wir nehmen den Planeten, wo die wenigsten Wächter sind. Ja. Wächter sporadisch steht hier. Ah, Also halt selten so auf die Art, ne, aber Biom friedlich, Fauna einfach fehlend. Ich nenne ihn Zwerg, weißer Zwerg. stimmt. Weißer Zwerg, Riese. Oder Riesenzwerg. Ja, weißer Riesenzwerg. Nee, ich habe keinen Treibstoff. So, das ist jetzt der weiße Riesenzwerg. Aber auch hier will ich eigentlich nicht wohnen. Aber man braucht doch hier, glaube ich, keine Natrium mehr. Das ist auch angenehm. Ich glaube, es gibt nur einen einzigen Planeten, wo ich sage, den kann man nehmen. Okay. Und ich muss gleich mal kurz schauen, wo er nochmal ist. Also ich kenne mich bei den ganzen Planeten jetzt absolut nicht aus. Ja, ich habe mir jetzt ein Bild gemacht. Oh, unterschätzt das mal nicht hier. Ich schaue mir das jetzt nochmal an. Er macht ein Bild. Also wir sehen jetzt hier die Karte, welche Planeten wir haben. Ich finde, es gibt nur einen einzigen Planeten, den man besiedeln kann, und das ist der Zwergriese. Mhm. Das ist die immense Feueranstalt. Ja, der Zwergriese ist der mit den Ringen. Denn der Zwergriese hat Wächter niedrigstufig und sonst ein bisschen Tiere und er hat Pflanzen. Und das hat und Kupfer auch. Und alle anderen Planeten sind einfach nur Kacke.
Aber ist der Planet auch schön? Nein, aber die anderen sind auch nicht schön. Sind alle absolut hässlich, wirklich. Also der mit den Ringen ist gut, oder was? Das ist der einzige, wo ich sage, den kann man nehmen. Es sind alle kacke. Okay. Der ist auch kacke, aber er ist immer noch besser als alle anderen. Aber man ist dann fix für immer gebunden an den, oder? Ja, man kann halt irgendwann umziehen dann noch. Aber fürs erste Mal, ja. Man kann umziehen. Ja, sicher. Du kannst ja nicht dein ganzes Leben auf so einem Drecksplaneten bleiben. Hier sind so ein paar Höhlen irgendwie. Aber Berge und was gibt's hier auch nicht. Das ist alles sehr flach. Ja, Ah, Navent. na wenn. Ja, ich denke, in der nächsten Folge werden wir uns dann damit befassen, hier ein Haus zu bauen. Ansonsten war es das erstmal hier mit der dritten Folge von No Man's Sky mit Alessandro. Vielen Dank fürs Zuschauen. Lasst gerne ein Like da, wenn euch das Ganze gefallen hat und natürlich auch ein Abo, wenn ihr die weiteren Folgen nicht verpassen wollt. Ja, tschüss.